Klatscht in die Hände, ihr Völker alle, jauchzt Gott zu mit fröhlichem Schall. Denn der Herr, der Höchste, ist zu fürchten, ein großer König über die ganze Erde. Gott ist aufgefahren mit Jauchzen, der Herr mit Hörnerschall. Lob singt Gott, Lob singt, Lob singt unserem König, Lob singt. Denn Gott ist der König der ganzen Erde. Lob singt mit Einsicht. Gott herrscht über die Völker. Gott sitzt auf seinem heiligen Thron. Denn Gott gehören die Mächtigen der Erde. Er ist sehr erhaben. Er ist sehr erhaben.